Partei, leckchen! Entgeblieben! Du willst doch bestimmt wieder dieses Liter. Wir können nicht einfach sein. Einfach. Eine Mene Moe. Weg bist du? Ich fahre rechts. Ich fahre links. Ich fahre rechts. Herrlich, wie die Sonne so schön am frühen Morgen scheint. Da merkt man gar nicht, wie kalt das ist. Gang runter, tritten, beiten. Ich höre schon wieder im Motor aus. Du wirst noch nicht machen. Ihr könnt nicht einfach sein. Einfach. Ihr könnt nicht einfach sein. Einfach. Hier können Lichter einfach sein. Einfach. Ich hoffe, dass ich sie weg bin. Weil ich habe noch einen neuen Fliegel. Hier runter. Ja. Du bist echt irre. Aber. Und wo lang? Links. Dann muss ich noch ein bisschen suchen. Ja, links. Dann da so durchquengeln. Genau. Ja, ist eng. Und vor dem Baum rechts. Rechts. Rechts hier hoch. Guck mal. Ja, hier lernst du gleich bremsen. Nicht bis unten hinfahren. Hier, schön die Hügel mitnehmen. Guck mal. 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 Ich schreie dann. Fahr. Kamera läuft. Ach, ich soll hoch? Ja klar. Dann jetzt links. Ja. Unten rechts. Und wieder links. Ja, auch nicht schlecht. Ja. Freifahrt voraus. Sieht mehr aus wie eine Obdachlosenunterkunft, ja. Aber jetzt kommt noch was runter. Runter mit dir. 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 Wede fährt ziemlich rein. So, ich komme. Runter mit dir. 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 Ich habe das Gefühl, ich fahre wieder einen falschen Weg. Aber wichtig ist, dass ich unten ankomme. Guck mal. Rechts, rechts, rechts. Ja. Ich will das Wasser anvisieren. Ich will nicht, dass ich unten ankomme. Rüber. Rechts, rechts, rechts. Rechts. Ihr könnt nicht einfach sein. Einfach. Ihr könnt nicht einfach sein. Einfach. Viel Spaß. Dankeschön. Ihr könnt nicht einfach sein. Einfach. Viel Spaß. Dankeschön. Das war gut. Da sind sie gerade runtergefahren. Ja, das ist jetzt hier ein bisschen matschig noch. Ja, das ist jetzt hier ein bisschen matschig noch. Kommen wir nicht hin. Kommen wir hin. Kommen wir hin. Kommen wir hin. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ja, und ohne Helm und mit Halbschale kannst du dir vorstellen, dass ich das nicht fahre. Ja, aber das ist mir nur ein wirkliches Ziel. Da könntest du runter. Ja, aber da rutsch ich ja in den Zollen rein. Okay, aber dass du sowas hier runter fährst. Grenzenlos! Ist ja auch nicht viel besser hier lang. Geh weg! Und jetzt so. Ne, da wo ich bin. Laufen lassen. Ja. Weiß wieder nicht, wo der Weg lang geht. Die kleine Hexe zieht mich nur hier runter, damit ich hier gleich wieder hochschieben muss. Auch mit dem Walk wird es schwierig werden, da hochzukommen. Ich glaube es nicht. Daran sehe ich, du fährst mich oft mit Walk. Ne, üblicherweise fahre ich nicht in solchen Dingern. So, erstmal die Handschuhe an. Bertha macht sich bereit. Merni wartet schon. Die schickt mich aber auch immer auf Dinger, du. Das ist unglaublich. Ja gut, ich will mal nicht so sein. Einmal schöne Aussicht. Da fährt das kleine Bies doch jetzt echt noch die größere Runde. Ja? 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 Ja. Ja? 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 Welche Spur hat sich denn die Frau gebastelt hier, hä? Juhu, yippie! Juhu, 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 juhu! Juhu, juhu, juhu! Juhu, juhu! Juhu, juhu! So, da ist sie! Merni und ihre Steilsenke! Sauber! So, da ist sie! So, da ist sie! Nix, komm ich nicht rum! So, da ist sie durchs Unterhalt! So, in ein Punkt! So, da ist sie! So, da ist sie nicht einfach sein! Einfach! So, da ist sie! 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 So, da ist sie durchs Unterhalt! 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 So, fast schon auf dem Weg nach Hause! So, da sind Merni und Werther immer noch unterwegs! 50 Kilometer hinter uns zu lassen! Die Sonne geht schon fast unter! Der Tag war traumhaft! Wir haben natürlich wieder eine Menge Spaß gehabt! Und wir hoffen, euch hat das Video gefallen! Und freuen uns, wenn ihr beim nächsten Mal auch wieder dabei seid! Capella! Los, rein da vorne! Los, rein da vorne! Ja señor,3 soak uns! Josef, immer wieder so bleibt! Hier reicht es für frische, fische Fahrstelle. In den Feierabend. Genau, in die Feierabendsonne. Juhu! Habe ich euch schon mal gesagt, dass ich senken mag? Habe ich euch schon mal gesagt? Juhu! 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 Juhu!